Hallo und herzlich willkommen. Mein Name ist Roland Holze und in diesem Datenbank-Tutorial geht es um SQL, die Spaltenauswahl, den ersten Teil des Selects. In SQL macht man eine Abfrage nach Daten, also wenn ich den Inhalt, die Daten der Datensätze haben will, immer mit Select. Und dahinter gibt man die Spalten mit Kommata getrennt an. Dann muss man natürlich noch sagen, wenn ich ja von den Datensätzen diese Spalteninformation haben will, von welcher Tabelle will ich sie haben? Und das fügt man mit From Tabelle an. Das kann in einer Zeile stehen oder auch in mehreren. Das ist in SQL vollkommen egal. Wenn ich also jetzt eine Abfrage mache, dann hätte ich zum Beispiel Select und From. Und in den Select-Teil müsste ich jetzt zum Beispiel sagen, ich will den Vornamen, den Namen und die ID. Dann hätte ich also die ID, trenne mit Komma die nächste Spalte Name ab und mit Komma den Vornamen. Genau in dieser Reihenfolge bekomme ich dann auch meine Antwort. Also ich könnte Vornamen und Namen hier auch vertauschen. Dann würde ich in der Antwort die genau in diese Reihenfolge kriegen, in der ich sie hier angegeben habe. Im From-Teil muss ich dann noch sagen, von welcher Tabelle, also zum Beispiel von Angestellte. Jetzt würde ich Name, Vorname und ID aus der Tabelle Angestellten von allen Datensätzen bekommen. Manchmal will ich einfach alle Spalten einer Tabelle, also alle Werte, die da drin stehen für alle Datensätze. Um alle Spalten zu bekommen, muss ich sie nicht extra alle aufzählen, sondern ich kann dafür einfach einen Stern machen. Stern im Select-Teil bedeutet also alle Spalten. Select Stern from Leute würde mir jetzt alle Informationen dieser Datenbank Datensatz für Datensatz geben. Es gibt dann noch die Möglichkeit, etwas umzubenennen. Hierzu macht man Folgendes. Im Select-Teil fügt man hinter die Spalte, die man ausgewählt hat, also hier die Spalte ID, ein S an und dann den neuen Namen. Jetzt würde meine Antwort nicht eine Spalte haben, die ID heißt und dann die ganzen IDs drin, sondern eine Spalte, die Personalnummer heißt und alle IDs darunter auflistet. Also mit S kann ich einfach den Titel im Ergebnis umbenennen. Mit mehreren Spalten kann ich das genauso machen. Ich sage, ich nehme die ID als Nummer und Komma getrennt die nächste Spalte Titel aus der Datenbanktabelle nehme ich und nenne sie um in Bezeichnung. Und das mache ich dann von der Tabelle Artikel zum Beispiel. Das heißt, ich kann im Ergebnis diese Dinge umbenennen. In der Datenbank selber behalten die Spalten natürlich ihre Namen, ID und Titel. Nur im Ergebnis meiner Anfrage heißen sie Nummer und Bezeichnung. Ob man diese Schlüsselwörter wie Select, As und From groß oder klein schreibt, ist in SQL vollkommen egal. Also, ich habe in SQL immer ein Select, die Spalten, damit kann ich einschränken, welche Spalten einer Tabelle ich haben will und sage dann immer noch From welcher Tabelle. Machen wir noch ein paar Beispiele dazu. Ich habe hier die CD-Datenbank, die hat mehrere Tabellen, nämlich CD, Lead und Interpret. Die sind immer mit N zu M Beziehungen verknüpft. Das heißt, die CD hat eine Zwischentabelle auf CD zum Lead und das Lead mit von eine Zwischentabelle zum Interpret. Das ist gar nicht so wichtig. Wir werden jetzt einfach mal die CD-Tabelle nehmen, der CD-ID und Titel und machen damit einfache SQL-Abfragen. Also ich fange an mit Select und sage Stern from CD. Das heißt, ich würde jetzt von dieser Tabelle CD diese beiden Spalten erwarten. Mit dem Ausführen-Button hier unten oder Alt-A kann man das jetzt ausführen und man sieht, es sind genau 8 CDs hier drin und ich kriege beide Spalten Titel und CD. Das könnte ich genauso gut bekommen, wenn ich CD ID und Titel mache, die Groß- und Kleinschreibung ist hier egal, dann habe ich das gleich. Also der Stern sagt einfach, ich bekomme alles. Wenn ich nur Titel hinschreibe und das ausführe, sehe ich, habe ich nur eine Spalte, nämlich die Titel der CDs. Und wenn ich hier S CD Name eingebe, dann kriege ich einen Fehler, weil ein Minus nicht in einem Namen sein darf. Dann kann ich das aber in doppelte Anführungszeichen packen und dann geht es. Jetzt sieht man, die Spalte Titel, die ich selektiert habe, heißt CD-Name. Mit doppelten Anführungszeichen kann ich hier dann Leerzeichen, Sonderzeichen und ähnliches einfügen.
Wenn ich jetzt die Interpreten-Tabelle nehme mit ID, Name und Stilrichtung, kann ich Select Stern from Interpret machen. Und man sieht, Groß- und Kleinschreibung ist hier vollkommen egal, auch beim From. Ich kriege jetzt alle Infos zu allen Datensätzen dieser Tabelle. Wenn ich nur die ID auswähle, kriege ich nur die ID-Spalte und habe hier eben 0 bis 21. Wenn ich hier nur den Namen angebe, bekomme ich den Namen aller dieser Interpreten. Wenn ich Name, ID angebe, dann sehen wir, sind die im Ergebnis auch unterschiedlich angeordnet, nämlich erst der Name und dann die ID. Und ich kann den Namen aber auch noch umbenennen als Interpret und dann heißt er hier Interpret. Dieses S kann man sogar weglassen. Also es gibt immer Kurzformen und wenn hier mit Leerzeichen getrennt zwei Namen stehen, ohne Komma, dann verwendet es genauso und wir kriegen genau das gleiche Ergebnis. Also hier kann ich auch Key eingeben. So, dann heißt die zweite Spalte hier Key. Also was ich mit Select mache, ist von einer Tabelle die Spalten einschränken und gegebenenfalls umbenennen. In den nächsten Videos werden wir sehen, wie wir Datensätze einschränken können. Also das heißt zum Beispiel nur alle Bandnamen mit U beginnen. Oder wir werden sehen, wie wir das sortieren können, zum Beispiel alphabetisch oder absteigend. Jo, ich bedanke mich fürs Zusehen und hoffe, das hat geholfen.